damit begrüße ich auch die Zuschauer auf YouTube recht herzlich zum nächsten React. Es geht weiter mit Clip Farm Germany. Wir haben das zweite Video diese Woche rausgehauen. Und ihr habt gehört, diesmal soll ich wirklich drin vorkommen. Schauen wir mal. Kann nur lustig werden. Ich würde sagen, wir spannen uns nicht weiter auf die Folter und legen los, oder? Auf geht's. Ich komm nicht an den Stern dran. Ich komm nicht an den Stern dran fest. Und tschüss. Ich quitte das Game. Fuck you, Mario. Oh, sehr schön. Vor längerer Zeit träumte mir, dass B mich auf die Stirn geküsst hat. Ich fühle heute noch seinen kleinen Bart. Ach so. Deine Gedanken aus der Gosse. Was für eine Gosse? Sage mal. Ich wollte doch nur wissen, was sie meint. Schlimm mit euch. Ich mach dich fertig, verdammt! Das wollte ich nicht. Wie lasse ich die los? Das Ende! Ich wollte die loslassen. Kennt jemand den Clip von Amy Nook? Von vor etlichen Jahren, glaube ich schon. Irgendwann 2023 oder so. Wo sie Red Dead Redemption 2 gespielt hat. Und da versehentlich diesen einen Händlertypen da oder was das war, erschossen hat. Und Amy Nooks Reaktion darauf nur, das wollte ich nicht. Bis heute einer meiner Top-Favoriten. Und da Ich wollte mit dir reden. Ich schwöre euch, ich mache das nicht, wenn ich jemanden kennenlerne. Wieso ist doch ein geiler erster Take beim Date. Erstmal von hinten an einer Gurgel nehmen und wenn der Datepartner das mitmacht und danach nicht wegrennt, dann ist es ein Partner fürs Leben. Moin, mein Name ist TobiDev oder auch Tobi. Hallo. Und ihr wollt neue StreamerInnen auch so liebevoll kennenlernen wie unsere Fischi gerade? Dann geht doch einmal in den Voting-Bereich auf clipfarmgermany.de. Dort könnt ihr nicht nur neue StreamerInnen kennenlernen, sondern ihr könnt mit euren Likes und Dislikes auch aktiv an der nächsten Folge mitwirken. Ihr könnt auf der Seite nicht nur voten, sondern ihr könnt außerdem jederzeit Clips von StreamerInnen eurer Wahl einreichen. Vorausgesetzt natürlich, die StreamerInnen haben bei uns einen Account und die Lizenzvereinbarung akzeptiert. Öffnet dafür einfach einen Clip eurer Wahl, klickt auf Teilen, Link kopieren, geht auf unsere Seite, fügt den Link ein, wählt eine Kategorie aus, hier in dem Fall zum Beispiel Fail, schreibt einen Kommentar, akzeptiert die AGB und könnt einfach einreichen. Ich hab noch was Besseres, warte. Das nehme ich. Oh Gott, ey. Es ist My Voice Sue, ey. Das ist ein Fiebertraum, aber so urkomisch. 5 Liter Frost. Wo ist unser Freund? Da ist 5 Liter Frost. Wer das nicht checkt, so, der checkt nicht. Aber wer checkt, der checkt. Da sind sie ja wieder. Zitate der Woche. Wer es nicht checkt, der checkt nicht, aber wer checkt, der checkt. Jawohl. Ich grüße dich. Ein Programmer live. Was heißt denn das? Ein Pro-Gamer. Ach so. Ein Programmer. Ich hab erst einer, der programmiert. Richtiger Hacker. Ja. Das ist schon frech. Sekunde. Erst einer, der programmiert. Richtiger Hacker. Ja. Das Folgende müssen wir nochmal richtig genießen. Achtet bitte auf die Kamera und den Sound. Das ist schon frech. Was soll das denn? Er hat Furz gemacht, während die Sport gemacht haben. Leute, Achselschweiß ist gerade wirklich real. Und ich will es euch nicht verübeln und euch nichts vorenthalten, aber ich glaube, der Rücken- und Arschschweiß hat gerade auch. Falls ihr euch über den Geruch wundert, so riecht menschliche Angst. Der Oh Gott, wie gut. Geruch fehlt mir. Ja, das ist menschliche Angst, eindeutig.
Welches Level hast du, Lilly? Ich bin schon Level 12. Krass. Und Wow. wie viel Charakter? Der zweite nur? Nur der zweite. Da Was geht noch mehr. fragst du das so, Edo? Welcher Level bist du denn? Ich bin 41. Okay, ich meinte im Game. Wir alle mögen Lilly. Ich sag ja immer gerne, jetzt zum Beispiel, ich wäre 26 Level 2. Wenn ich über mein Alter spreche. Ich bin eigentlich 36, aber das muss ja keiner wissen. Und tschüss. Das hätte ich sein können. Ich finde auch immer Lücken. Applaus, Applaus, Applaus. Moment, ich muss noch was testen. Das geht! Also, die Kronjuwelen kann er nie wieder benutzen. Warum kriege ich da kein Achievement? Das eine Rad hängt rechts runter. Ja, das ist ganz normal. Oh mein Gott! Oh, Entschuldigung. Erstmal bis nach Timbuktu gejietet, ey. Für eine Sekunde nicht hingeguckt und dann ist das Kind wieder weg. Unser Image? Mäuschen, pass mal auf hier. Ich baue alles, ich bezahle alles, ich angle die Scheißfische tot. Du machst gar nichts. Du sitzt am scheiß Rechner, überlegst, wie du die nächsten 100.000 Sternis machen kannst und ich sitze hier rum, muss Arbeit scheffeln. Haben wir unser Image schon aufgewertet? Ich glaub's hackt. Gut, dass wir darüber gesprochen haben. Oh, hier möchte ich eigentlich bleiben. Dann bleibt das da. Die sah doch ganz freundlich aus. Fahr doch einfach hier die Straße entlang. Was machst du denn? Das ist eine Abkürzung. Auf welcher Karte sind wir? Oh mein Gott. Was hast du denn jetzt gemacht? Ich weiß es nicht. Oh mein Gott. Lass die Frau bitte nie wieder Auto fahren. Die hat das Auto verwackt. Hier ist noch so ein Geschützturm. Kann dir mal jemand kaputt machen? Ja, mach ich. Was? Ich mach. Chillt doch. Super. Au. Oh, oder auch nicht. Ich glaube, der Geschützturm hatte die gleiche Idee. Den Eisberg weggeschossen. Das war ja Comedy. Gold. Ich mach das jetzt. Aber ich kann nicht hingucken. Ja, es, hätte man ja nicht erwarten können, dass man in so einer Sequenz vielleicht was machen muss. Ich hab nicht hingeguckt. Solche Spiele sollte man nicht mit empfindlichem Magen spielen. Eine Packung Zigaretten. Wie beim letzten Mal. Schon gut. Ja. Habt ihr euch jemals so erschreckt, dass ihr euer Headset vom Kopf gerissen habt? Mir ist das irgendwie noch nie passiert. Oh, die Doni, die ist lustig. Was passiert jetzt? Was haben wir denn hier alles Schönes? Orale Zäpfchen für Arschgesichter. Operation knusprige Spermien. Aha. Mein Vater wurde meine Mutter und hat riesige... Aha. Das große Buch der Pusteln. Puppen mit Bauchschmerzen. Das jungfräuliche Küken. Welches Gemüse kann ich für Sex benutzen? Der Gummi... des 200-jährigen Was zum Teufel, ey? Was sind das für Buchtitel? Hallöchen, will mal zocken. Guten Abend. Ja, mir geht's so. Könnte besser sein. Verdammte Bohre des Großvaters. Aha. Alter. Okay, jetzt will ich Donis Reaktion darauf sehen. Oralzäpfchen für Arschgesichter. Mein Vater wurde meine Mutter und hat riesige Titten. Operation knusprige Spermien. Der Gummipimmel des 200-jährigen Opas. Salzige Muschis. Die geile Großmutter will die Bohne.
Jesus der Postbote. Das sind alles Spiegel-Bestseller. Hilfe! Hilfe! Offense! Hilfe! Aua! Ach, das schaffst du schon. Der Ureinwohner hat mich hochgekickt, obwohl er am Boden lag. Lass jetzt bloß keinen fahren. Halt noch inne. Danke dafür. Also wer so einen Chat hat, braucht keine Feinde mehr. Lilly, ich bin die Polizei. Ich kann dir helfen und dich in Sicherheit bringen. Wir müssen nur irgendwie vom Schulgelände herunterkommen. Der beste Weg ist wahrscheinlich, den Spuren deiner Freundin Edna zu folgen. Aber erst einmal wollte ich ja deine Fragen beantworten. Also? Das ist Thors. Keine Fragen? Oh mein Gott, seid ihr süß. Oh mein Gott, ihr seid so süß. Hime? Müssen wir uns mal unterhalten. Man sagt einem Tier nicht, dass es süß ist und bringt es danach um. Böser Chief, du Pisser. Du Monster! Nein, das war keine Absicht! Ich habe aus Versehen auf den Knopf gedrückt und dann habe ich den Kleinen umgebracht, okay? Mhm. Der hat das Küken gegronkt. Das war keine Absicht. Guck mal, wie süß der ist! Zum Fressen süß! Ich will... Schatz! Zum Fressen süß, Erst abschlachten und dann essen. Ich beginne ein Muster zu erkennen. Wir müssen halt nur aufpassen, bis ein Ninjas kommt. Da müssen wir mit Gronk rein. Mit Gronk. Was? Liebe Grüße hier an Gronk. Mit Gronk müssen wir rein. Also, der Versprecher ist mir noch nie passiert. Aber jetzt, wo ich so drüber nachdenke, frage ich mich, warum nicht. Da kommt eins. Chat, aufpassen. Seid ihr echt? Ja. Wenn man zwei Zahlen miteinander... Heiko, ganz kurz, bevor du weiterredest, wenn du noch ein bisschen mehr Mathematik machst, drücke ich ab. Und beide Zahlen mal 2, dann ist gewährt, dass ich das... Es tut mir leid, Heiko. Ich hab dich gewarnt. Guck mal. Ja, ein kleines Stück Kuchen. Ich wollte auch nur, dass sie meinen Kuchen isst. Siehst du? Eigentlich gar nicht meine Musikrichtung, aber kann man mal abfeiern. Oh. Okay, Tomb Raider Legends. Und deswegen ist es wichtig, das Geile muss der Spieler machen. Ja, toll. Hast du den Verstand verloren, Lara? Muss der Spieler machen. Ich habe Lara umgebracht, weil ich falsche Richtung gedrückt habe. Noch nicht über Fuhle hinweg, ne? Das hat mich jetzt ganz tief getroffen. Fuhle! Ich glaube, das hat die so nicht erwartet. Die Mods müssen Ich entschuldige mich dafür, dass ich nachgefragt habe und dass meine Mods sehr sensibel sind. Ich entschuldige mich Ach dafür. Quatsch, alles gut. Ich nehme deine Entschuldigung an. Umarmt euch, los, umarmt euch, los. Wo bist umarmt du, euch. Oh, falsches Ding. Umarmt euch, los. Erstmal treten.
Okay. Jetzt bin ich aber auch ein bisschen verunsichert, Herr Admiral. Frau Admiralin. Ja, bitte? Das war der schlimmste Knock-Knock-Joke, den ich jemals in einem Game abbekommen habe. Oh, du Schwein! Warum hing er jetzt an der Decke? Ja, schönen Dank. Schönen Dank. Sag mal, also ist das deren Ernst eigentlich? Ja. Ivan? Ich bin gerade in den Abgrund gestürzt. Aber dieser Goofy-Sound dazu war wunderschön. Gehört ihr zu den Leuten, die Homer Simpson zeichnen können? Ja. Nein. Ich hab den geübt. Damals in der Schule. Auge, Nase, dann hier das Kinn. Dann mache ich hier den Mund. Einmal so, einmal so, einmal so, einmal so und so. Zip, zip. Dann kommt hier ein M und dann kommt hier quasi der Kragen. Da ist euer Homer. Ja, weil er... Beeindruckend. Das ist in-game schon so viel passiert mit der Pistole. erstens einen Zombie-Teil dabei hatte. Alleine das ist ein Merkmal dafür, dass jemand infiziert sein muss, weil die Zeit... Oh. Wir sprachen gerade darüber. Dann machen wir mal auf zu. Sagen Sie mal, warum... Ich will mich auch so erschrecken können in Horrorspielen, aber ich tue es irgendwie nie. Menno. Ich hab dich total verklumpt. Ich glaube auch. Warte, da kommt nichts. Das ist Stein Jetzt sogar. kommt alles, jetzt kommt alles. Los, los, alles. Ich baue dir ein Haus aus Puderzucker. La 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 la. Dieser Wolf im Schafsbild braucht ganz klar ein Wolfsgeheul. Oh mein Gott. Ich muss ein richtiger Alpha-Wolf werden jetzt. Scheiße, Bro. Okay, Wolfsgeheul. Was zum Fick machen meine Nachbarn da oben? Props an den Cutter, ey. Wie genial ist das denn? Das klang so, als wäre hier gerade so ein Wookie gespawnt. What the fuck? Ich habe aus Versehen zuerst einen traurigen Wolf gemacht. Oh, well. Wie schafft man das mit dem Puder? Ich habe keine Ahnung. 3 Jahre lang stehen lassen an einem besonders feuchten Ort, dann kommt vielleicht das dabei raus. Hello there, honey, my name is Betsy. Oh Gott, das ist bescheuert. Well, hello there, honey, my name is Betsy. Ich habe auf Versehen mein Avira aufgemacht. Aha. No bashing, aber warum installiert man heutzutage noch Avira? Gut, anderes Thema. Was stehst du denn da wie der letzte Creep, ey, mit deinem unsichtbaren Handylicht? Unsichtbares Handylicht? Also das Handylicht war sehr sichtbar. Was nicht sichtbar war, ist das Handy. Was sind das denn hier für Portal? Okay. Okay. Ich würde gern wieder zurück. Was zum? Was? Wieso? Einfach in der Lava gelandet. Ich konzentriere mich jetzt wieder. Das ist absolut machbar. Das haben früher Kinder gespielt. Wenn Kinder das schaffen, dann schaffe ich das auch. Bitch! Oha, pressi dir alle Flexer. Nein, und tschüss. So viel dazu. So viel geflext. dazu. Hallöchen, Lego. Guten Abend. Ja? Wie geht's? Letztens. Oh, Kobba. Die kommt mir bekannt vor. Die kenne ich doch irgendwoher. 10 Sekunden. 3, 2, 1, runter von dem Kahn. Da war ich wohl zu greedy. Legende.
Aber so geht's mir auch Nee, lieber. so schnell nicht, glaube ich. Racing. Bruder! Lurk doch nicht so um die Ecke! Was ist denn mit dir? Wirklich? Ich werde jetzt immer die Waffe behalten, bis die Leute hier sind und stehen. Du hast ein... Es war Selbstverteidigung. Die hat angefangen. Jetzt kommt gleich eine Sushi, ey. Schwarm Fische. Oh mein Gott! Weißt du, ich spiele Horror-Games, die wirklich versuchen gruselig zu sein, aber ich schrei von dem verfickten Sushi-Mann! Und nachdem ich eine Aufgabe gelöst habe, das war so eine Art Simon Says, habe ich das hier gemacht. Yeah, ich bin ein Musical Talent hier. Genial. Alle meine Entchen. Prodigy. Wann ist mein Plattenvertrag? Ja, besser. Riech mal. Wesentlich besser. Die riecht so mehr erdiger. Ja. Mann, verschwende nicht. Ich möchte einfach meine Hand. Nein, riech doch aus dem Ding raus. Ich kann doch daraus riechen. Nein, mach rein. Ja, gut. Das will ich noch mal sehen. Das war zu schön. Ja. Mann, verschwende nicht. Ich möchte einfach meine Hand. Nein, riech doch aus dem Ding raus. Ich kann doch daraus riechen. Nein, mach rein. Mann, Felix! Oh, Amy. Mach ruhig weiter damit. Und probier's mal. Unbär. Mit Gemütlichkeit, mit Ruhe und Gemütlichkeit. Di, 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 di. Und wenn du stets gemütlich bist und etwas appetitlich ist, dann nimm mich nicht bitte, ich schmecke nicht. Oh, Amy Nook, ey. Ich mag Amy Nook, die ist toll. So let's raise the stakes, shall we? So from here on out, if something only kills you. Ja, man hätte es auch als oft lesen können. Was ist denn oft? Oft oder selten? Oder häufig? Consider yourself ich bin so dumm. In this Jetzt ist es soweit. Die Drucker schlagen zurück. Revolution der Drucker. Kann dir wohl nicht sein, ich wurde von einem scheiß Drucker gejumpscared. Das ist ja peinlich ohne Ende. Oder? Nee, warte, der ist tot. Nein, der ist doch nicht tot! Ey! Warum konnte ich den nicht beschießen? Wortlos! Ja, so geht natürlich auch. Oh mein Gott. Wie gemein. Ja, okay. Tschüss. Nee. Nein, ich hab nochmal geskippt. Nein, ich drück. Wo bin ich denn? Hallo! Ich drück. Was, meine Damen und Herren, man allgemeine Tastenverwirrung. Drück hier Knöpfe. Kuckuck. Mann. Ich wollte den hier machen. Kann es sein, dass du dumm bist oder sowas? Oh. Meine Kopfhörer sind gerade ausgegangen. Ah, die haben auch die... Das hat sich etwas teurer angehört als Kopfhörer. Etwas porzellaniger. Gut, vielleicht nicht unbedingt teurer als Kopfhörer, aber auf alle Fälle brüchiger. Oh, upsi. Upsi. Der Controller ist gerade auf das Teeglas draufgefallen. Ist kaputt gegangen. Jetzt habe ich keine Teegläser mehr.
Hier passiert doch schon wieder irgendwas. Verdammte Scheiße! Scheiße! Oh, ich kann nicht mehr reden. Ich hasse Spinnen. I am the prophet with the answers you seek. Time, I've unlocked it. I see past and future running free. There is a world where I help you get home. But that's not a world I know. I see a soul of past romance. I see the sacrifice of men. I see portrayals of betrayal and a brother's final stand. I see you on the brink of death. I see you draw your final breath. I see a man who gets to make it home alive. But it's no longer you. Wunderschön. Oh, mal wieder Assassin's Creed 2. Auf geht's. Woohoo! Ja. Über die KI in der Mission kann ich Bücher schreiben. Also, Bestandteil der Mission ist ja, bringe möglichst viele nach Hause. So und so viele dürfen die runterfallen. Die fallen von sich aus runter. Die haben Fallsucht. Bea hat eine unglaublich wundervolle Singstimme. Wer von euch war das schlauste Spermium? Ach, da, du bist... Der war der Schlauste. Nein, der war doch nicht der Schlauste. Ich treff nicht. Das ist sowieso so ein Kunststück. Warum? Also, Männer haben da unten eine Zielvorrichtung. Warum schießt du trotzdem daneben? Der ganze Boden nass. Mir ist mal, das war ich nicht. Oh, ja. Hier. The Ring, die späten Jahre oder so. Oh, fick dich ins Knie, kommt Nadel durch den Fernseher! Du spinnst! Oh, warum kommt die denn da durch? Hab ich mich verjagt, Alter. Ich kann, aber, hä? Also, wer kennt sie nicht? Die unglaublich explosiven Rehkitze auf der Straße. Später mal fällt mir dazu vielleicht noch bombastischer Wortwitz ein. Sowas wie Bombenbambi. Ich liebe alles an diesem Spiel. Also, Dann sehen wir mal, was hinter der seltsamen Tür ist. Vor allem, hier ist ja noch nicht mal ein Wasserfall. Hier ist ja noch nicht mal ein... Na, doch, da ist ein Wasserfall. Ich nehme alles. Oh, ist so schön, ey. Assassin's Creed 2 kommen bei mir meist keiner an bei dieser Mission lebend. Oha. Wie oft musst du die Mission dann wiederholen? Weil du musst ja, glaube aus jeder Gruppe mindestens einen nach Hause bringen. Zurück, da ist ein Wasserfall. Könnte er sein, könnte aber... Ja, guck mal, Arnold, das beweist halt wieder, du brauchst einen neuen Monitor. Ich komme jetzt einfach zu ihm. Ja, du kommst jetzt nicht mehr zurück. Do you really think you can just leave like that? Er knallt mich gleich ab! Oh. Er hat noch einen geilen Spruch gebracht. Wir haben alles im Griff. Die Taste? Nicht die Taste. Nein! Ah! Scheiße! Alles gemein. Ich bin schon überfordert ohne Brille und dann krieg ich den Controller umgedreht. Wo hat sie denn ihre Brille hingelegt? Warte, die Taste? Die Taste, okay. Hallöchen, Dono. Guten Abend. Chillt der?
ich wahrscheinlich der hat ein nicht Problem mehr. mit der Mülltrennung. Ja, das verstehe ich. Wo ist denn der? Habe ich den schon in die Quarantäne geschickt? Ah ja, habe ich schon. Na, du? Ja. Arschloch. Es ist der einzig wahre. Er ist einfach der Tiefenhund. Josh, Mensch. Das macht sich aber über den Schauspieler lustig. Wie gemein. Der kann ja nichts für, dass er... Also komm schon. Aber was ist das denn? Wieso sieht er aus? Was ist hier los? Describe what you see, Ink. Weil das wäre geil gewesen jetzt. Okay, was ist das? Fucking ugly Butterfly. Habt ihr das gesehen? Okay, auf geht's. Tomorrow will take it away. The fear of today, it will be gone. Ich war mit Jason. Ey, ungelogen, mit dem Spiel kann man so viel Scheiße anstellen, das ist... Ja, Mann! Oh mein Gott, okay, es gibt jetzt jede Art, wie Kajo geschrieben wird. Kajo, Kajoi, Kaju, einmal, nee, ist auch nicht richtig. Dann gibt's Kalle, es gibt Kalio, es hat keiner richtig geschrieben. Einfach jeder hat es falsch geschrieben, lieb alles da dran. Ich umbringen. Ich hätte dich direkt. Das hast du so verdient. Sing dir deinen Weg in die Freiheit, oder was? Slay. Moment, kann ich noch mal kurz sehen, was die Katze da gerade eben getrieben hat? The fucking fuck Salem. Oh Gott. Da steht nicht, Gup! Scheiße, doch, ich habe das D falsch geschrieben. Ah, Gup Girl. Na, Kleines, wer ist ein Gup Girl? Die Renates von Facebook. Was sind denn Renates? Renate wird mir vorgeschlagen. Weiblicher Ach, Renate, es ist auch Renate gemeint. Ach so. Man sehe, wo wir sprachlich mittlerweile angekommen sind. Wir lesen alles automatisch Englisch vor, bevor wir auf die Idee kommen, dass es sich eventuell um was Deutsches handelt. Renates statt Renates. Oh, schön, ey. Ach du Scheiße, das ist ja wirklich schlimm. Ich habe Telefonieren schon immer gehasst, bin ich ganz ehrlich. Ja, aber wie findest du dieses Telefonat gerade? Von einer Skala von 1 bis 10. 1 steht für was? Kann man machen. Und wofür steht 10? Super toll oder was? Ja, natürlich! Wenn du schon so anfängst von wegen, boah, telefonieren richtig scheiße, was willst du von mir? Dann muss ich ja die Skala so entsprechend einstellen. Ja, 1. Oh, danke. Oh, Feuerchen. Ja, stand wohl ein bisschen nah dran. Mann, ich bin heißblütig. Er ist Feuer und Flamme, wofür auch immer. Ah, das Feuer ist wieder da! Ich verbrenne! Ah, es tut so weh! Ich bin keine Hexe. Ich überlebe das! Ich überlebe das! Oh, warte. Ist das jetzt nicht der Beweis, dass ich eine Hexe bin? Mami, oh nein. Ja, Fleischwitz des Tages. Naja, oder so eine Art. Wie nennt man ein Rudel Wölfe? Na, wisst ihr das? Wolfgang! Okay, ich habe einen Witz verkackt. Das sollte eigentlich Wolfgang heißen. Danke für die 10 Subbies. Du wirst nicht übertreiben. Dankeschön. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ich hab meinen Körper verloren. What the fuck? Oh. Das ist Raymond mal umgekehrt. Beim letzten Mal haben Hals, Beine und Arme gefehlt.
Jetzt fehlt der ganze Körper. Ist doch auch nice. Was habe ich geklickt? Oh mein Gott, was habe ich gerade geklickt? Hilfe! Moment. Das ist mir ein bisschen peinlich. Ihr könnt ja durch mich durchsehen. Warte mal ganz kurz. Ja, vielleicht fand der Chat sich schon immer etwas durchschaubar. Ich habe jetzt ewig einen Tag nach der Bedummstaste gesagt. Wer lutscht Buenos aus? Ich? Macht ihr das nicht? Also wenn ich ein Bueno hab, beiß ich immer diesen Keks ab, dann lecke ich die Bueno-Creme raus und esse dann den Keks. Okay. Feel free, aber an meine Buenos kommst du nicht ran. Nur mal gerade, weißt du? Montana weg. Ich mache jetzt aber gerade was anderes. Wie löst sich das nochmal? So, ne? Warum? Ich glaube, der Server hat einen Lag. Oh, Luna. Chat, ich muss nach Hause. Ich habe kein Geld. Meine Mama ruft mich. Es gibt Essen. Scheiße, der Server hat einen Lag. Chat, hilf mir. Mein Ping ist hoch. Sir Lord. Ah, guck mal. Ein bisschen hinsetzen. Das muss auch mal sein. Also, Head empty. Dumm, Stinky, WTF, Trash, LOL, Mommy, Sass, Uwu, Kekwe, Pock, Cutie Pie, Need Money. Sehr schön. Hallo, ich bin Naira und ich habe ein Sticker-Problem. Wobei habe ich ein Sticker-Problem oder meine Community? Man weiß es nicht. What? Oh Gott, das war viel zu schnell. Aber der hier ist echt eine gute Idee gewesen. 15 Sekunden hierfür. Ja! Was zum Teufel gibt's mit für absurde Spiele? Oh mein Gott. Ja, das war wunderschön. Die Clip Farm Germany Folge 2. So, ihr kriegt einen Link von mir. Selbstverfreilich. Boah, also, ich muss das jetzt mal kurz minimieren. Das geht so nicht weiter. So, hier bekommt ihr erstmal einen Link von mir für alle YouTube-Zuschauer. Der Link ist natürlich immer unten in der Beschreibung mit dem Vorsatz Originalvideo und natürlich auch der Link zur Clip Farm Germany. Lasst auf alle Fälle einen Like da und ein Abo, falls ihr noch nicht gemacht habt. Vielleicht auch einen netten Kommentar. Also, zuerst bei Clip Farm Germany und dann natürlich auch gerne bei mir. Habt noch einen wunderfluffigen Tag, Abend, Nacht. Guten Hunger. Keine Ahnung. Und bleibt schön fluffig. Bis zum nächsten Mal und bye bye.